bei Teil 9. Sin mer bei Teil 9? Ich hab keine Ahnung. Ich glaub, wir müssen ins Marshall-Büro. Wir haben ja da gewart auf die Benzinstation und was weiß ich. Drauf geschissen, weiter geht's. Und Gas. So, ja, bis jetzt bin ich noch ziemlich fröhlich und gut gelaunt. Ich hab das dumpfe Gefühl, das wird sich ziemlich bald ändern. Marshall-Büro, was gehört? Mensch, das ist, ich glaube, das ist aber auch nicht da. Ripley, wir sind im Marshall-Büro. Gehen Sie einfach oben auf der Treppe rechts. Es ist nicht zu verfehlen. Kein Empfangskomitee? Kommen Sie einfach hoch. Waits, Ende. Da können wir doch mit Sicherheit was machen. Kann man nicht mehr mitnehmen. Aufführen rechts, hat er gesagt. Gut, da steht so fett Keep Out drauf, dass ich drum gehe. Fuck the Marshalls. Rest in peace, Sevastopol. Beruhig dich. Beruhig dich. Wir sind jetzt sicher. Waits hat einen Plan. Ein Plan? Wirklich? Seine verdammten Pläne haben uns bisher nicht besonders geholfen. Waren Sie das? Haben Sie den Transit zum Laufen gebracht? Gute Arbeit. Vielleicht sind wir hier sicher. Zumindest vorübergehend. Ja, und jetzt? Ah, na, die Marshalls gar nicht da. Mach doch die Tür auf! Wie geht's Taylor? In stabilem Zustand. Sie ist bald wieder auf den Beinen. Samuels ist gerade bei ihr. Okay. Sie haben den Transit in Gang gebracht. Schätze, wir sind quitt. Wo steckt Ricardo? Bereitet unsere nächsten Schritte vor. Hören Sie, ich bin beschäftigt. Marlowe sitzt hinter Gittern. Der Abschaum, der mit Ihrem Flugschreiber rumgelaufen ist. Wo ist Marlowes Schiff? Die Anisidora? Die hat er in Parkbahn um den Gasriesen gebracht. Der Scheißkerl will uns nicht die Betriebscodes geben, um sie per Autopilot hierher zu bringen. Vielleicht können Sie mehr aus diesem Idioten rauskriegen. Sprechen Sie mit ihm. Tja, vielleicht soll ich mal in die Kniescheibe schießen. Jetzt feiern wir da, damit wir die Scheiße nicht 180 Mal machen müssen. Besser ist das. So, wo soll der Kasperl sein? Marlowe. Wo ist der Marlowe? Hey, Chekov. Marlowe? Wer fragt? Ich bin Ripley. Die Firma hat mich geschickt. Schon für den Flugschreiber hier? Ihr seid ganz schön eifrig, das kann ich nicht abstreiten. Ich bin aus privaten Gründen hier. Meine Mutter war auf der Nostromo, als sie vor 15 Jahren verschwand. Tatsächlich? Verdammt. Also, Scheiße. Wir haben ihr Schiff nie gefunden, Ripley. Nur den Flugschreiber. Aber Sie haben ganz klar was anderes gefunden. Was ist da draußen passiert? Ich muss hier raus, Ripley. Vielleicht können wir einen Tausch machen. Legen Sie einfach los. Ich will alles wissen. Jetzt bin ich aber gespannt. Ah, befinden Sie sich ganz nah am Feind, kann der Bewegungsmelder gehört werden. Check. Können Sie mich hören, Luis? Es rauscht ein bisschen, aber wir hören Sie, Marlowe. Machen wir langsam. Ich will das Signal in einem Stück erreichen. Wenn Sie ein Stück wollen, Foster, hab ich hier was für Sie. Ich hab leider keine Lupe dabei, Hayes. Okay, genug jetzt. Konzentrieren Sie sich auf die Mission. Ich will keine Fehler erleben. Ah, na also. Foster, Meeks, haltet eure Augen offen. Verstanden. da nicht durch. Ich werde mich mal nach Schwachpunkten umsehen. Warten Sie hier. Finden Sie einen Weg um das hinaus. Das kann man do net uffie. Da komme ich nicht hoch. Haste, hier drüben. Helfen Sie mir hoch. Hopp, hopp. Hier ist ein Durchgang. Ich sehe ihn mir mal an. Wenn Sie nicht zurückkommen? Dann warten Sie eben länger. So, ich hoff, dass mei Mikrofon net zu leise war. Wenn des eine natürliche Form von Felsen is, dann weiß ich's aa net. Verdammt! Erschreck mich net so. Marlowe! Marlowe, alles in Ordnung? Ja, alles klar. War ganz schön knapp. Ich glaub nicht, dass ich den gleichen Weg zurücknehmen kann. Passen Sie einfach auf sich auf, verstanden? Wer geht denn do aber aa freiwillig rum? Ich seh überhaupt nix. Die Musik schon wieder. Kannst du mir mal gern haben. Marlowe, wir können Sie sehen. Bleiben Sie, wo Sie sind. Ich glaub, ich hab was gefunden. Was haben wir denn gefunden? Wir sehen doch nix. Absolut nichts sehen wir. Ich habe einen Riss im Felsen gefunden. Bereithalten, ich jag das Ding in die Luft. Zurücktreten. Alles klar. Was sehen meine Augen dort? Ah, Kompagnon. Machen Sie das ja nicht noch mal. Los, gehen wir. Folgen Sie mir. Und jetzt können wir den Scheißweg wieder. Haste, hier drüben. Helfen Sie mir hoch. Klettern, klettern, klettern. Ja, schlaf a wenig ein und dann geh, du Kasperl. Mir sieht, du meine Mauskabel nicht angreifen. Dann is also das noch so. Ach, das is so a, ah, das is doch aus Prometheus. Finden Sie den Ursprung des Signals. Ja, wie? Hat's mich jetzt einfach da wegbeamt, oder was soll das jetzt? Psst. Mei, geht's wieder a Stick schneller, hä? A bissje. A bissje. So, Kotzbrocken. Kotzbrocken, kommen Sie mal vierer da. So. Sagst mir Hallo, Hallo und Wiederschauen. Lass du mei Mauskabel stehen. Batzibub. Du Batzibub. an das Raumschiff ohne beamt. Betreten Sie das Wrack. Naja, so nach Wrack schaut mir das net an, muss ich sagen. Was zur Hölle hoffen Sie hier zu finden, Marlowe? Etwas Großes. Etwas Großes? Ich mag aber nix Großes finden. Ich will nicht. Wenn ich jetzt einfach umdrehe und geh. La, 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 la. Ach, da ist noch jemand. Okay. Die Musi schon wieder. Da vorne gibt es eine Öffnung. Oh mein Gott. Verdammte Scheiße. Passen Sie auf, was Sie anfassen. Machen Sie ja nichts kaputt. Was meinen Sie, wie alt das ist? Was ist das? Ein Cockpit? Wäre das ein Schiff? Haha, ich glaube, wir haben unsere Bezahlung gefunden. Hey, Ruhe! Was? Haben Sie Angst, wir wecken ihn auf? Entschuldigung, Kumpel. Ruhe! Wir verschwenden unsere Zeit. Na, der Leo. Sehen Sie sich um. Marlowe, das ist eine Lebensform. Das war eine Lebensform. Ja, aber jetzt ist es unser Eigentum. Bergungsrechte. Wir müssen unseren Anspruch klarmachen, ehe uns jemand zuvorkommt. Die Anesidora ist für etwas dieser Größe nicht ausgelegt. Dann nehmen wir, was wir können, und kommen wieder. Sehen Sie nach, was es sonst noch gibt. Marlowe, wir haben was gefunden. Spuren. Spuren? Als hätte jemand etwas über den Boden geschleift. Aber das ist noch nicht alles. Das wird Ihnen nicht gefallen. Was dann? Die Spuren führen hierher. Der gleiche Name wie auf dem Flugschreiber. Nostromo. Jemand war schon hier. Vielleicht haben sie das Schiff evakuiert und sind hierher gekommen. Das sehe ich selbst. Scheiße. Wenn die vor uns hier waren, warum gibt es dann keine Aufzeichnung? Naja, wenn sie noch hier sind, war's das mit unseren Bergungsrechten. Finden wir es raus. Ich werde das Signal finden und es ausschalten. Nicht, dass noch jemand seinen Weg hierher findet. Foster, Haste, sehen Sie sich die Höhle unten an. Ja, wie zum Scheißgeier soll denn ich das geschissene Notsignal sehen? Was ist was? So was hab ich noch nie gesehen. Menschlich ist das nicht. Schie, er ist behindert. Bleibt auf der Stell. Oh, die Musik, jetzt schaut net in das Loch da rein, das ist nicht gut. Schlechte Idee. Wo soll ich jetzt das Notsignal finden? Ah, da hinten ist eine Tür. Wenn wir allerdings weiterhin im Schritttempo da irgendwo umeinander gimpen, dann kann das nur eine Dreiviertelstunde dauern, bis ich das geschissene Signal finde. Alles klar, unsichtbare Mauer. Oder was? Na. Oh, es ist furchtbar finster und eklig. Warum hab ich das dumpfe Gefühl, dass ich jetzt gleich in einer Brutkammer stehe? So, schon mal das, was vorbeigelaufen, bist du narrisch. Komm ich jetzt da net raus, oder was? Muss jetzt den Scheißweg wieder zurück da gehen. Okay. Mei, lauf halt. Warum bin ich immer der Meinung, wenn man so einen einfachen Weg nach vorn hat, dass der Weg zurück dann, wo anscheinend angeblich nichts passiert, ganz furchtbar schlimm enden wird? Und der Zefixel, habe die Ehre. Ich hab ja net einmal ein Signal irgendwo auf dem Ding. Jetzt hab ich Signal. Warum hab ich jetzt plötzlich ein Signal? Das ultimativ Vollgas ausschluckt. Das weiß kein Mensch. Das weiß kein Mensch. Was? Wieso hab ich jetzt wieder keins mehr? Was soll denn das? Wo leicht denn überhaupt diese Taschenlampe hier? Irgendwann in den Arsch der Welt. Ich hab doch jetzt grad einen totalen Ausschlag von dem blauen Ding gehabt. Irgendwas fuckt da schon wieder. Irgendwas ist da schon wieder behindert. Ja, der Wahnsinn. Ja, der Wahnsinn. Puh, fast. Dieser Scanner ist ein totaler Scheiß. Finden Sie das Notsignal. Ja, tolle Wurst, wo denn? Sicher nicht im Ausgang. Ah, da blinkt's. Da blinkt's sehr exactement in diese Richtung. Hilft mir jetzt da wieder auf, oder wie? Bei dir hängt's. Das ist nix. Wie schaut's beim Leo aus? Das ist überhaupt nicht der Ausgang. Quasi. Ja, okay, bin ich schon schneller. Ich schau einfach im Boden, dann kann nix so Schlimmes passieren. Meeks, ich habe das Signal gefunden. Ich werde genauer nachsehen. Woher weiß denn der, wie man das Notsignal abschaltet? Was ist das überhaupt für ein Notsignal? Das ist doch nicht menschlich da. Und jetzt? Ich habe keine Ahnung, was los ist, aber das Signal sendet nicht mehr. Marlowe, das müssen Sie sich ansehen. Der Wahnsinn. Bin schon auf dem Weg. Wenn ich zurückkomm, passiert was Furchtbares. Aha, da haben sie was aufgebaut. Lass mich raten, ihr geht jetzt in das Loch obi. Und dann trennt's euch ganz klassisch und dann stirbt da jeder Einzelne. So wie's immer ist. Was ist da los? Was ist da los? Schnallen Sie sich an. Tja, das war wieder der letzte Daumen nach oben für eine Zeit. Warum hab ich das gewusst, dass ich irgendwann in der Brutkammer drin bin? Gott. Hier drüben. Und wo ist Mama? Die hängt doch mit Sicherheit irgendwo. ist keine gute Idee, Leute. Keine gute Idee. Keine gute Idee. Oh, das ist wieder saulaut. Ja. Dass die da überhaupt rausgekommen sind, ist mir ein verdammtes Rätsel. Was ist mit den restlichen Aliens passiert? Alles. Wo ist Ihr Schiff? Wenn wir die Kommunikationsblockade brechen können, wie lautet der Code für den Autopiloten? Wenn Sie mehr wissen wollen, müssen Sie mich hier rausholen. Auf keinen Fall, Marlowe. Ach ja? Na gut, Sie wissen ja, wo ich bin. Wait, meine Armaturen im Tech-Turm sind gerade aufgeleuchtet wie ein Weihnachtsbaum. Es ist hier. Plan B. Bereithalten. Egal, was hier los ist, ich bin dabei. Okay, hier lang. Hab da was, das Sie gebrauchen könnten. Fräulein Ripley, du bist der Vollgasnarrische. Vielleicht bin aber ich nicht dabei. Ich weiß ja nicht, was das Problem ist, aber was hast du denn da? Ah, das schaut aus nach Peng Peng. Hoffentlich funktioniert das auch. Es ist ein Tier. Tiere haben Angst vor Feuer. Ich hoffe, da haben Sie recht. Aha! Flammenwerfer. Ich fürchte, mit der Munition werden wir sparsam umgehen müssen. Hä? So, Flammenwerfer, kann man nichts bauen. Elektroschocker, Revolver, Flammenwerfer. Na, den probier ich jetzt nicht aus, weil die Munition hundertprozentig kostbar ist wie die Hölle. Aber wir könnten uns endlich einmal Rohrbomben bauen. Können wir auch wieder nicht bauen. Schrott. Ist da sonst noch was zum Holen? Denke nicht. Ich habe einen Plan, es einzufangen. Nehmen Sie den Transit und treffen Sie Ricardo im Systech-Turm. Ich werde von hier aus alles überwachen. Gehen Sie zum Lorenz System-Tech-Turm. Okay. Warum nicht? Erst einmal speichern. War jetzt ja nicht so super krass aufregend, was da beim Marlon passiert ist. War eigentlich klar, dass die. Aber interessanterweise haben sie ein Prometheus-Schiff gefunden. Das ist schon was. Was passiert, wenn ich die anzünd? Oder die, oder die, oder irgendwen? Was muss ich überhaupt tun? Ah, zum System-Turm. Ah, okay. Ripley, sind Sie auf dem Weg? Ja. Ricardo geht vor Ihnen da rein. Ich habe Ihren Samuels-Typen zur Androidenabfertigung geschickt. Sobald das Teil tot ist, werde ich ihm Zugriff auf Apollo geben und die Abriegelung aufheben. Schafft Samuels das? Er hat gesagt, er wolle helfen, und ich habe hier meine Hände voll. Außerdem ist er ein Synthet. Sollte leichter für ihn sein, da reinzukommen. Ich hab das dumpfe Gefühl, das Viech ist nicht tot. Vermutlich. Ripley, wir sind das Einzige, was zwischen Sevastopol und einer absoluten Katastrophe steht. Die absolute Katastrophe hat bereits stattgefunden, Waits. Jetzt bleibt uns nichts, als das Scheißteil zu töten. Das Scheißteil zu töten. Das ist mal der erste vernünftige Satz, den ich in dem Spiel höre. So. Was ist jetzt der geschissene Turm da? Rechts von mir. Oder? Ja. Wenn jetzt da das Mistviech rauskommt. Weil dem anderen seine Instrumente da. Ich hab schon so Aufnahmen gesehen, was geheißen hat, ob das Viech Transit fahren kann. Ich bin mir sehr sicher, dass es kann. Oh, Hallöchen ans Paulinchen. Was, hu, ein Stillsteh-Stream? Funktioniert nix. Und der Sharemax. Dieser Waggon für den Lorenz-Systech-Turm. Restartet mal den Stream. Aber der Zefix hat auch schon gesagt, dass es hängt. Also irgendwas stimmt da nicht. Ich hoff, das funktioniert einigermaßen. Wenn's ist, restart ich einfach emol. So, ich hab das dumpfe Gefühl, jetzt geht der Stress wieder weiter. Hängt ganz schön. Ferienzeit. Zu viele Zuschauer allgemein auf Twitch wahrscheinlich. Haltestelle für Seegson Communication Technologies, technischer Supportdienst und Gemini Exoplanet Solutions. Ah, beim Leo Funz, schaut's her. So, machen wir uns einmal wieder auf den Stress gefasst. Was müssen wir denn überhaupt tun? Schließen Sie alle Fluchtwege auf dem Weg zur Serverfarm, ehe sich die Kreatur dort einschließen. Oh Gott, wir müssen das Viech. Haltestelle für Seegson Communication Technologies, technischer Supportdienst und Ich bin im Systech-Turm. Ripley, passen Sie auf. In Ihrem Bereich werden viele Störungen gemeldet. Das Mistviech ist doch da irgendwo, oder? Schreibt's mir ein Paulinchen ein nettes Hallo von mir, derjenige, der mich hört. Am besten der Leo, glaub ich. So, wo müssen wir hin? Begeben Sie sich zum Server-Hub. Okay. Zugangscode benötigt. Plasmaschneider benötigt. Was ist denn da schon wieder? Da waren wir schon mal. Boah, leck, Alter! Warum denn? Ah! Motherfucker! Goddammit. Das hat mit Sicherheit nicht passieren können. Am nächstgelegenen Brandschutzsammelpunkt. Oh, geht die Munition schnell goa. Ach du Kacke. Das sind keine Spiele für mich, Männer und Frauen. Wade, was ist los mit dieser Station? Die fällt schon seit Längerem auseinander, aber dank der Stilllegung sind auch die meisten der Systeme abgeschaltet. Hinzu kommt, dass alle zu sehr damit beschäftigt sind, zu überleben, als dass sie irgendwas instand halten könnten. Und Lobby und rechts. Chaos. Oh, ich hör unseren Freund in den Lüftungsschächten. Sind die nett? Oh. Sind die nett oder bös? Bin mir nicht so ganz sicher. Ja, auf alle Fälle das Alien da umenanner schleichen und ich sag nix. Verbesserung für Plasmaschneider. Hä, ich hab doch noch nicht einmal einen Plasmaschneider. Der Wetterbericht schaut ein bissel anders aus. Ist da drüben gerade was explodiert? Das ist das geringste ihrer Probleme. Die Kreatur ist in der Nähe. Ihr habt's gehört. Hauen wir ab. Kummt jetzt mit Sicherheit do gleich irgendwo aus der Deck raus. Mistviech. Hör mir genau zu. Du musst sofort die Arbeit verlassen, Claire einsammeln, die Katze abholen und nach Hause gehen. Wir müssen einen sicheren Ort finden, bis Seegson ein Schiff sendet. Ich habe diesen Typ gesehen. Ich kann mich nicht an seinen Namen erinnern. Der mit der Baseballmütze. Riecht komisch. Er hatte etwas in seinem Mantel versteckt. Sah aus wie eine Waffe. Er hat direkt durch mich hindurch gesehen. Sprich mit niemandem. Niemand darf wissen, wo du hingehst. Ich werde, sobald ich kann, zu dir kommen. Ich mag gar net zu Seegson Communications. Ah, überall die Luftschächte um. Das is net geil. Nicht geil! Was nie schadt, is einmal Sachen aus- und einschalten. Instabiles System. Luftreinigung aus. Instabiles System aktiv. Was passiert, wenn wir das ausschalten? Ich weiß nicht, was ist denn das instabile System? Weiß das jemand? Ah, ich hör's da drüben. Ich hör's da drüben. Uh, ich hör's ziemlich nah. Waits, die Kreatur. Wie sollen wir sie einsperren? Der Turm wurde dazu entworfen, hochwertige, aus dem Gasriesen gewonnene Verbindungen zu verarbeiten. Vorkehrungen zum Schutz vor Piraterie bestehen weiter. Der Turm kann abgesperrt werden. Lüftungsschächte, Türen, alles. Sie bauen quasi einen Käfig um die Kreatur und Ricardo verriegelt ihn. Das heißt, ich muss das Viech jetzt da einlocken. Warum bin ich eigentlich der Kasperl, der das Viech irgendwo hinlocken muss? Gehst du weg? Ich hau dir meinen Flammenwerfer so ins Gesicht, bevor er mir ins Hosendirndl trällert. Der Eingang ist direkt vor Ihnen. Nutzen Sie das Terminal im Rezeptionsbereich, um die Tür zu öffnen. Bewegen Sie sich zum Server-Hub. Wo muss die Tür sein? Kummt's doch jetzt dann gleich raus, ich bin doch net bescheuert. Und man kann da speichern, das weiß ich auch. Wieso fallt denn da was zum Essen raus? Hör auf! Quasi. Speichern. Oh Mann. Ricardo schließt die Abriegelung ab. Sie müssen alle Sicherheitstüren und das Treppenhaus schließen. Dann den Vorratsspeicher, Wartungszugang und die Server-Hub-Rezeption. Erstatten Sie unterwegs Bericht. Was tut denn der da? In Seegson finden Sie Rückhalt, Hilfe, von Anfang bis Ende. Ich mag den da net haben. Das Alien is auch da. Was soll das? Was tut jetzt der da? Rumstehen. Wir behalten Details im Auge, sodass nichts an Ihnen Geh halt einfach mal. vorbeizieht. Okay, find ich gut. Geht dann. Nehmen wir mit. müssen wir do jetzt hin? Sperren Sie das Treppenhaus ab. Ja, super. Der hat aber gelbe Augen, der ist eigentlich net böse, oder? Ich glaube, ich hatte noch nicht das Vergnügen. Die Musik schon wieder. Meister, ich hab das sehr schnabuliert. Habe das Gefühl, er wird jetzt dann gleich schnabuliert. Do bin ich jedenfalls, glaub ich, net richtig. Ich druck ja an. Steht do, drücken Sie A, das funktioniert, wenn ich D druck. Gratuliere. Wartungszugang verschlossen. Bestätigt, Ripley. Ich glaub, das heißt nix Guts. Ich hab das Gefühl, das heißt nix Guts. Da ist wieder irgendwas von Interesse, ich weiß halt aber net was. Wir machen diese Aufzeichnung für alle, die nicht hier waren, als es passiert ist. Ich weiß nicht, wer entkommen ist. Es gibt einige Leichen, aber die anderen verschwanden durch die Lüftungsschächte. Einer nach dem anderen. Wow, was war das? Die Türen waren verschlossen. Die Lüftungsschächte an der Decke waren offen. Es gab kein Entkommen und keinen Erlöser. Oh fuck. Wir sind im Hühnerstall. Oh fuck. Wir beide haben zwei Möglichkeiten. Oh Gott, ist das jetzt da? Auf der einen Seite ist im Eingang Ich bin im Lüftungsschacht. ein Befreundeter, den Marshals noch trauen. Alter Schwede. Auf der anderen ist Sinclair. Wie kommt's jetzt da hin? Deren Waffen. The fuck? Irgendwo im Wohnbereich. Ich bezweifle, dass sie es eine Woche aushalten. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Ich muss auf, ich muss hinten um mich. Oh shit. Wenn ma einen Flammenwerfer brauchen. Oh shit. Oh shit. Oh fuck. Oh shit. Oh. Wenn mir schon wieder ständig das Herz stehen bleibt. Kruzifix. Natürlich kann man da wieder nix tun. in Lüftungsschacht, wo du hiegehörst, du Scheißviech. Vorratsspeicher verschlossen. Okay. Und warum is da net uff? Schlüsselkarte benötigt. Leck mich doch. Ich muss do rauffi. Ich muss do rauffi. Natürlich trag ich sehr gefährliche Gegenstände mit mir. Ich bin ja ultra gefährlich. Der wird jetzt garantiert grantig, wenn ich alle drei zu. Na, noch net. Waits, können Sie mich mit Ripley verbinden? Sie sind bereits verbunden. Ripley, es gibt einen Umgehungsbefehl, mit dem Sie die Notfallabriegelung einleiten können. Er ist im Terminal hinter der Rezeption. Was is denn das jetzt? Verstehst du noch? 7789. Hughes, Ransom hier. Ich habe Ihre Anfrage erhalten. Ja, ich war in unserem Übertragungsrelais-Archiv und habe einige entschlüsselt. Ich suche nach Crewlogs, die vor einiger Zeit über Sevastopol geleitet wurden. Ich verstehe, dass Sie sich Sorgen machen, aber das ist alles Schnee von gestern. Ich muss nur ein paar Dinge in Erfahrung bringen. Ein Routine-Datenübertragungspaket aus der Randzone von Tedus, bevor ein Schiff die Heimreise antrat. Nichts weiter Besonderes. Aber es muss ja trotzdem niemand sonst davon Bescheid wissen, oder nicht? Wenn Sie den Mund aufmachen, wird das Konsequenzen haben. Ich meine, es gibt vieles, das Marie nicht weiß, oder? Lassen Sie sie entschlüsseln und geben Sie mir Bescheid, wenn es erledigt ist. Es muss nicht eskalieren. Wo soll ich hin? schon aktualisiert. Ich versteh's grad gar net. Hab doch den grad aktiviert. Ricardo, Server-Hub-Rezeption verschlossen. Gute Arbeit. Gehen Sie zur Serverfarm durch. Leise. Schon wieder so ein behinderter Androiden. Geh weg, oder ich zünd di ab. Wie kann ich Ihnen helfen? Weggeh! So kannst mir helfen, das ist gut. Ich werde umgehend bei Ihnen sein. Ja, ja, schön für dich. Tolle Wurst. Das tut mir gefallen, wenn das alles abgeriegelt ist, fangen diese scheiß Androiden an zum Faxen. Ich habe am Terminal in der Serverfarm eine Notfallabriegelung eingerichtet. Sie müssen sie dort auslösen und dann raus da. Ich werde Ihren Ausgang offen halten, bis Sie durch sind, und dann die Falle schließen. Alter, super. Wie e Zigarette nach der annern einfach verraucht. Wo sind die? Geräusch machen. Nach der Aktivierung gibt eine selbstgebaute Vorrichtung einen anhaltenden schrillen Ton von sich, der viele haben. Diese verbesserte Version hat eine längere Dauer und zieht in einem größeren Bereich Aufmerksamkeit auf sich. Das erhöht sich 4 Sekunden nach dessen Platzierung. Das ist mal was wert. Da liegen schon wieder überall Tote. Psst. Das geht da umeinander. Wie bitte? Das ist doch. Aha. Hab di schon erspäht, Matz. Wir behalten Details im Auge, sodass wir jede What the fuck? Oh! Geh da unten rein. Wir sind schon wieder da. Ich mag mich doch nur verstecken. Hau da ein Medikit rein, sonst stirb ich beim nächsten. Puh, der war schon um die Ecke. Wo muss ich denn überhaupt hin? Ja, da auffe und wahrscheinlich da irgendwo durch e Tür oder so und um irgendwie. dein scheiß Lüftungsschacht, du Matz, du. Danke ans Paulinchen übrigens nebenbei. Fällt mir grad so auf. Oh, verpiss di! Oh, Kruzifix. Oh, da floggen mir fürs Gold, Alter. Hau ab von mir. Die Musik, Alter. Notfall auf Station registriert. Abregelung eingeleitet. Das war's. Geschafft. Ist mein Ausgang offen, Ricardo? Einen Augenblick. Oh, oh. Ricardo, ist der Ausgang offen? Scheiße, er ist zu. Bewegt sich kein Stück. Was zur Hölle soll das, Ricardo? Bringen Sie das in Ordnung. Oh Gott. Es tut mir leid, Ripley, ich arbeite dran. Super! Entkommen Sie aus dem Server-Hub. Oh, toll! Ganz groß! Ihr Vollidioten! Mit dem Drecksviech da eingesperrt, oder? Ach, geh leck. Okay. Wie? Was piepst denn da so behindert? Ricardo, was ist los? Ich brauche mehr Zeit. Ich habe nicht mehr Zeit. Oh Mann. Was piepst denn da so? Das soll aufhören. Okay, okay, ich hab's. Raus da, Ripley. Sofort. Oh Gott, is jetzt die aa noch wütend? Na, is er net. Gut. Musi, Alter, bist du bescheuert? Jo, Zifixel, hau di eini, hab die Ehre. Ich muss hier raus. Ich muss hier raus. Zum Gerätebasteln is allweil Zeit. Oh, da fahrt jemand auf Straubing ins Volksfest, hä? Wo sind wir überhaupt hier? Heimschleichen muss ich, oder? Turm stoppen. Das war die einzige Möglichkeit, Ripley da rauszukriegen. Sie haben es rausgelassen? Wir hatten es eingesperrt und Sie haben es rausgelassen? Ripley, es ist Ihnen noch immer auf der Fährte. Wo soll ich hin? Nehmen Sie den Aufzug zu den Gemini-Laboren. Falls es Ihnen folgt, können wir es dort einsperren. Ripley, Ricardo, wir dürfen es nicht nochmal entkommen lassen, komme was wolle. Sie behalten Details im Auge, sodass nichts an Ihnen vorbeizieht. Haben Sie sich verlaufen? Leise. Okay, das ist Immer die Ruhe bewahren. Du schaffst das schon. Ja, wenn das Viech jetzt gleich rauskommt, haben wir die nimmer. Wer ist da? Ich weiß, dass du hier bist. Ich hab dich gesehen. Fordern Sie Ihr Glück lieber nicht heraus. Haben Sie mich nicht verstanden? Ich werde Sie töten. Deine. Was? Oh, super. Scheiße. Fuck, kommt das jetzt zu mir? Kannst dich gleich wieder verpissen! Oh, das war voll Munition. Wo muss denn da hin, Mann? Socken uns da mal ins Eckerl und lassen wir mal den Flammenwerfer an. Oh oh. Scheiße. Tja, das wird dem Alien nicht gefallen. Warum kommt das Alien nicht, wenn der da rumballert? Habe ich die Leberkäs. Ah. Ach du Scheiße! Was ist denn schon? Dann müssen wir zu dem Aufzug, Männer. Fuck off. Jetzt geh da rein und kill den Typen. Hopp, hopp! Oh oh, oh oh. gut, dass man sich hinter der Couch verstecken kann. Fuck. Fuck. Sehr gut. Sehr gut. Wohin jetzt? Ich hab kein Flammenwerfer-Mun mehr. Was, zwei Hecht hast du rausgezogen heut? So, Gratulation. GZ Tomat. Ich bin in Gemini, Waits. Die gesamte Einrichtung muss mit Strom versorgt werden. Es gibt einen Lastenaufzug, den Sie nehmen müssen. Aber er ist nicht mehr in Betrieb, seit Seegson Gemini die Gelder gestrichen hat. Oh, speichern. Speichern und Folge beenden. Oh, so, wieder mal eine Stund umgebracht, tät ich sagen. Das müsst halt Folge 8 gewesen sein. Oder 9. Wir wissen es nicht. Im Stream, ich restart gleich, in 3 Minuten sowas bin ich wieder da. Und dann geht's weiter. Das Mistviech werden wir schon noch so lang anzünden, bis es hie is. Gschissenes Scheißhaus, Motherfucker-Viech. Bis gleich, ich sag merci fürs Zuschauen und bis in Teil 10. 8, 9. Scheißegal.